Können Sie nicht ein bisschen schneller? Jetzt fahren Sie doch ein bisschen schneller. Ich habe nicht noch dumme Schnurren. Ich sehe selbst, dass es hier vorne ein Auto hat, aber ich zahle Sie ja für etwas. Gott verdammt, ich schaue, es läuft immer da. Das ist ja schlimmer, als Steuern zu zahlen.